Egal, so, jetzt ist am Aufnehmen. Ja, irgendwie, ich also, das ist schon geil gefunden, wo die, ich weiss auch, der Ding gezockt hat. Wie soll ich sagen? Ganz am Anfang es sind ganz wenig Leute mit der 90, mit der 87 Rüstung gewesen, an der Arena stehen, oder? Ja, genau. Und dann voll so am Schauen, oh, die müssen ja hure gross sein, und die müssen ja hure Geld haben und alles so, und voll am Staunen. Oder weiß ich auch noch, ich habe mich so gehofft auf die 76er, die 4 Liter. Ja, das ist schon Ey, erwartet ich hab so gewesen. gespart auf die und da war einer gewesen, der Ikrasil, oder wie er geheißen hat. Dem habe ich dann immer ein bisschen gehandelt und so, um die endlich mal rüberzukommen, weißt du? Weil das war auch richtig geil gewesen, im Germany natürlich vorne. Und ja, da habe ich immer mich hochziehen lassen und gefarmt und so, oder? Und da bin ich froh gewesen, dann ich sie endlich mal gehabt und dann so, ich habe mich so gefreut, weißt du? Hallo? Ja, es ist schon mega geil gewesen. So voll die Rüstung am Sparen und ist schon geil, ja. Ja, aber auch wenn ach, was ich auch mega schlimm gefunden. Ah, schau, es ist eine neue Rüstung, neue Rüstung kannst du haben. Ich hab gar keine Kiste. Zeigt so aber nichts. Ah nein, du musst in 31 sein dann, ja, okay. Ich bin schon 31, darum bin ich schon höher wieder du. Achso. Keine Ahnung. Achso. Ja, ich weiß auch noch einen, ich bin irgendwie, was bin ich für ein Level gewesen? Ich weiß es gar nicht mehr. Unter 100. Einer ist frisch in die Guild gekommen, obwohl wir eigentlich nur Leute in die Guild genommen haben, die irgendwie ein gewisses Level haben. Der ist irgendwie schon mit Level 20 in die Guild gekommen, hat mega Geld ins Game investiert, abartig viel. Und hat sich jeden Abend hochziehen lassen. Der ist irgendwie innerhalb von einer Woche, ist der, ich weiß nicht, von Level 80 auf 120 oder noch höher gekommen. Schon verrückt. Also extrem, der hat extrem Geld investiert. Und ja, und weißt du, es war noch früher gewesen, wo noch mehr Geld gebraucht hast. Ich habe das Gefühl, irgendwann ist es dann leichter geworden, aber bei ihm ist, also dort ist es noch nicht so leicht gewesen. Ja, vorhin ist das ja auch so gewesen, oder? Ja, also es ist schon viel, ich habe das Gefühl, es ist schon schwieriger gewesen früher noch. Ja, weiß ich schon, also vor allem das Farmen ist schwieriger gewesen, also wie jetzt. Jetzt machst du ein paar die Bäumli-Quests, oder? Und hast deine 20K, oder? Ja, eben, ja, genau, das, Und früher hast du voll Cash müssen investieren und ja. Ja, die hat auch zuerst mal gefarmt wie eine Sau. Ich weiß nicht, wie viel der gefarmt hat. Oh, mir hat er, glaube ich, mal erzählt, wie viel hat er gefarmt? Ich glaube 100.000 oder so. Ja, also reden wir vom Gleichen. Das kann schon sein. Oder ist es Ich jemand glaube, anderes? du hast mir da mal erzählt, aber 100.000 Ja, oder so. stimmt, ja. Ich habe mit ihm mal geredet oder so. Ja, stimmt, ja, das ist, Das ist ja, für die Verhältnisse ist das richtig viel. Ja, das ist schon abartig. So viel Cash, wie der investiert Ja, der hat den Charakter in den Geld investiert, wie ich in mein Auto. Ja, das ist einfach wirklich so. Das gibt's viel, also du weißt das ja selber. Früher haben die Leute im Geld investiert, wie ein kleines Auto könntest du damit kaufen. Das ist wirklich verrückt. Ja, voll. Das finde ich schon recht verrückt. Also, wenn ich so zurückdenke, habe ich schon viel investiert und so, aber ja. Es hat auch natürlich auch Spaß gemacht, oder? Ja, es ist mega, Dann also, kann man auch ein bisschen investieren, oder? Ja klar. Nein, ich habe es auch bei ihm brutal gefunden, weißt du, in einer kurzen Zeit, was der erreicht hat. Wir sind alle schon grün, vielleicht können wir noch anders stehen. Was ist er gewesen? Ein Ritter. Wo ich glaube 90 war, bin, ist er schon um die 130 gewesen, oder? Ja, eben mega abartig. Weißt du ja, Bira und so, oder nach der Bira geht das Level viel länger und so. Ja, der hat den durchgezogen, aber ich weiß nicht mehr, wie hoch er wo Bira kommt. gewesen und ich habe gar nicht gecheckt, wie der das schnell macht, aber wegen Cash schon, aber für mich hat das Geld natürlich auch nicht gelangt, oder? Bei Ja. dir oder bei dir schon? Nein. Also ich meine, ich rede jetzt von der Person kenne ich nicht, das ist jetzt nicht ein Bekannter, das ist jemand anderes gewesen, oder? Ja, Ja, bei mir ist auch gewesen, er ist auch ein Ritter gewesen und Ja, genau. Jetzt niemand aus dem Bekannten. Aber wir haben immer noch uns gut unterhalten und hat auch viel geholfen, also ja. Ja, das ist. Wo wollen wir? Wir könnten ja, ach, jetzt sind wir 39, wir könnten ja schon morgen, oder kann man schon weiter? Was habe ich nachher gesagt? Ich bin auch 36. Du bist 36, ja. Hast du schon eine neue Rüstung jetzt? Ja, die 31 habe ich jetzt. Ja. Ich könnte kurz schauen. Ja, Moment. ich bin Ritter, ich glaube, das geht schon. Ich skill mich jetzt ein bisschen und dann ist das schon gut. Ja. Nein, ich schaue da kurz bei mir auf dem Guide, wenn es würde laden. So. 28 bis 42 Miraak. Margadum bis 45. Oh, das ist, können wir auch schon Gewölbe gehen. Gewölbe. Gewölbe der Schmerzen wäre bis. Schon Weiss zu nicht. denen? Aber es ist schon ab Level 45, ist vielleicht noch zu früh. 45. Nein, das zweite. Also für alleine, oder? Oder für das zweite? Ich glaube, das zweite geht das schon. Das zweite, ja, also das ist ein Plan für allein, was ich da habe. Das müsste schon gehen miteinander. Ja. Würde ich glaube schon. Jetzt bin ich Royal, weißt du? Ich glaube, das hau ich nur rum. Ja, sonst gehen wir ins Gewölbe. Ah, ich muss auswählen, was sollte ich? Assassin, Ranger oder Assassin? Assassin ist ja mit dem Dolch, gell? Genau. Ah Mann, das ist immer die Entscheidung. Aber ich habe lieber mehr Angriff, mehr. Lieber mit der Dolch, glaube. Oder macht das andere mehr Spaß? Das ist immer so ein Seich. Ich glaube, Bei mir ist eh klar, dass ich den Tempelritter nehme. Ja. Nein, ich nehme mal Assassin, komm. Zack. Assassin ausgewählt. Ja gut, dann gehen wir sonst ins Gewölbe. Ja. Oder? Was sagst du? Können wir probieren? Hast So du einfach, einen Rückruf? Nein, eben nicht. Holen? Ah. Ja, schau mal aus. Komm. Das ist ja super. Manu. Ja, es ist schon abartig, wirklich. Vor allem, also ich finde nur, also logisch, das Geld ist das eine, aber das andere finde ich auch, was überhaupt, wie viel Zeit dass du sparst, wenn du Cash investierst oder nicht. Ich habe das ja selber, das merkst du ja selber. Ja, ich habe mit wenig Cash die ganze Zeit gefarmt. Also ab und zu mal vielleicht eine Lili, aber das hat nie geholfen, weißt du. Und lange Zeit ohne Cash gefarmt und es ist schon recht anstrengend und zeitintensiv. Ja, eben das. Ja. Also ziemlich am Anfang von LC, oder? Ja. Irgendwie kann ich. Hä, was ist jetzt wieder los? Jetzt habe ich dreimal gedrückt, Party registriert. Was ist da los? Ah, du bist schon drin, okay. Möchte ich da auswählen? Am Anfang laggt es mega bei mir im. Hä, warum kann ich dich nicht auswählen? Ah gut, wenn du da bist, dann machen wir es einfach so. Wenn's geht, ja. Geht, okay. Aber ich komme da nicht. Und Ist Schmerzen. warum geht das dann nicht? Gewölbe der Schmerzen, wo ist es denn? Ocean, Theos und Ratan ist da. Ah, Gewölbe der Schmerzen, kann sein, dass mit der Karte ist. Aha. Ich muss schauen, ob du das mit der Karte reinkommst. Kann sein. Was das Video gebracht hat, kurz zu schauen. Da hinten müsste ich, wenn das noch so ist wie dort mal. Ah, dort. Oder sie haben es komplett gestrichen. Schmerzen. Ja, kann auch sein, ja. Da hat es Merak, Egea, Vladimir, Tarian, Mondschein. Also die für die Schmerzen sehe ich gerade nicht. Das ist nicht das da. Ah, da, Juno. Nein, das sind andere, das sind Tränkli. So Stärketränkli, Zeug. Und dann hat's jetzt, ist jetzt alles da. Da gibt es so viele Sachen zum sehen, wo ich gar nicht, keine Ahnung mehr habe davon. Hat es denn keinen Porter? Porter's Gold dort? Rathan NPC Scroll, ich weiß nicht, ob es der ist. Da auf die Rathan und dann anlaufen. Oder es ist ja so ein. Ich weiß. Wie sieht denn die Scrolls aus? Wobei, Rathan NPC Scroll Nummer 1. Ich klicke jetzt dann einfach an. Ah, das sind die normalen Scrolls. Oder was? Ich glaube, du kannst zu anderen Typen scrollen. Wenn du Rathan bist, machen wir das so. Das ist das, die, ja, eigentlich müsste ich aber andere Karten haben. Aber das sind normale Karten, ja, dann machen wir es halt, probieren wir es zu. Weißt du, es hat sonst die Karte gehabt, wo du direkt reingekommen bist. Okay. Aber vielleicht gibt es die auch nicht mehr. Oder auch kein NPC oder so. Kennst du die Karte, wo du direkt in die Pyramide kommst oder so? Hat es auch mal so etwas gegeben? Ja, voll. Also weiss nicht, ob Also das. Also bei Privatserver in anderen und so. Ja. Also Procyon ist 110 bis 130, ist ja krass. Die Viecher sind ja normal eigentlich 17 bis 21, oder? Ja. Ich weiss nicht, ob. Ah, jetzt bin ich schon rausgeflogen. Ich weiss nicht mal, ob's. Es geht nach vielen. Also, Vater ist auch schon passiert. Immer zu Rathan, weißt du? Ja. Je nach Computer. Ich weiss nicht, ich glaube 130 oder 110 bis 130, das kannst du sogar farmen dort. Ich glaube, das ist im Farmtempel. Ach schon? Ah ja. Wie habe ich jetzt gefahren? Übertrieben. Ich habe keine Ahnung. 24.000 einfach so durch das Level von. Ja, das ist Ist ja verrückt, ja. Aber später gibt es eben, glaube ich, nicht mehr viel. Du musst, glaube ich, wirklich bei 110 farmen. Ah schon? Aber ich weiß es nicht mehr. Aber ich meine, Schneeland ist gut zum Farmen. Also im offiziellen schon, oder? Ah, ja. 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 Dort schon, ja. Also 110 bis 120 kannst du so eine Magiefichte killen, wo viel FP gibt. Ja, Selbst da auch schon ist. Ich weiß es auch nicht. Hier rein heisst der, glaube ich, oder? Ja. Ich kann nicht. Es geht nicht mit der. Ja, super. Ja, super. Wie. Mann. Also, oder so eine normale Drahtand-Scroll kaufe ich jetzt. Drahtand. Ich habe jetzt genau drei Scrolls, aber keiner von denen bringt mich dort an. Aber wie heißt denn die? Also Dratan NPC Scroll und hier rein heisst der. Ah, hier rein. Ja, super. Wenn es Ja. bei dir nicht geht, dann geht es mir auch nicht. Ja, geht nicht. Ah, weißt du, warum wie nicht? Wieso nicht? Vielleicht ist jetzt Schlacht, da irgendetwas steht da rechts mit der Zeit. Was, wo? Rechts unter dem kleinen Fenster. Aha. Rechts oben, da hat es ja so Zahlen und Zeug. Und ich laufen wir einfach dort hin. Meinst du, Schlacht? Ja, Laufen wir einfach hin, bevor wir lange Zeit verbrauchen. Okay. Ja, ich habe keine Ahnung. Es ist irgendetwas gestanden wegen Monster in dieser Zone. Ja. Aber du bist jetzt schon zu Dratan, gell? Ja, Okay. bin jetzt gerade draußen bei der Harpie. Ah, wir müssen vielleicht eine Artengruppe Ah, machen. Eben, darum sehe ich nicht. Ich hab gedacht, hast du DC gehabt? Links, rechts. Da. Ich finde das so geil mit dem Auto, mit dem Skillen, wo kannst du machen da. Das ist mega. Du kannst einfach rumlaufen und skillen, musst nicht in die Stadt für das. Kann man die auch rasieren da? Was, die blauen, die sind ja viel zu leicht. Sind Ah, die die bei dir unten. blau? Nein, die sind ja nicht blau. Die da, ja. Ja, obwohl, es gibt da Ich hab nichts. ja nicht gemeint, weißt Achso. Wo bist denn? Hä, wo bist denn du? Aha, da hinten. Jetzt bei diesen brutalen Reh. Aber wir laufen ja sowieso falsch, dann musst du ab, müssen runtergehen. Nein, du laufst richtig. Wir müssen da runter. Die Scheisserei. Ich weiß nicht, irgendwo vor mir bist du. Ah, jetzt sehe ich dich. Ah, 40. Ich glaube, ich spinne. Ah, Thema 40. Weißt du noch, wie Sphinxen? Ja, das Immer bei Sphinx, den Sphinxen am Hängen gewesen. Sphinx, Sphinx. Ja. Ja, Sphinx, genau. Und Bocker auch noch ein bisschen rumziehen, oder? Ja, ah, ja, das ist so. Ja, Booker. Der Spot ist immer besetzt gewesen. Das ist, ach komm, schauen wir im anderen Channel, ob dort noch frei ist und so. Ja, genau. Ah, Mann. Und das sind Zeiten gewesen, du. Ja, vor allem das Sphinxen, das hat mich immer Spaß gemacht beim neuen Charakter. Ach, gehen wir Sphinxen. Das ist Ja, schon geil immer gewesen. wieder raufziehen und nachher bist du oben gewesen, hast kein FP mehr gehabt und hast einen neuen Charakter Ja, das ist schon beschissen, ja. Ich habe nur so gedacht, so, zum Glück habe ich ein bisschen nachgefahren. Ja, das ist wirklich gut gewesen, dass du so gefarmt hast. Ja. Was ist jetzt? Also jetzt Du die müsst- Zeit ist ja, glaube ich, 120 oder so. Was ist 120? Eben, ich habe mit einem Trank, glaube von 90 auf 20, nein, von 102 auf 120 oder so, habe ich, glaube, mit einem Trank gebracht. Okay. Ah, hast du das denn gemacht? Ja. Habe ich Was? noch gemacht, aber ja. Wir müssen da runter, gell? Warte schnell. Und du bist noch am Leveln. Ja, ich glaube, hast du das wirklich gemacht? Habe ich jetzt auch nicht mehr gewusst. Also ja, ich habe noch einen Trank drin. Und, ja, der Trank gibt ja auch FP und EXP, oder? Und 120er Rüstung kommst du ja auch noch über. Ja. Aber sack teuer, der Trank. Ja, das ist wieder so eine Cash-Sache. Ja. Ich hoffe, ich komme da runter. Nein, es geht nicht. Ah, Moment kurz. Ich weiß nicht, ob es da Rufkarten gibt. Ah. Keine Ahnung, ich finde es gerade nicht. Also du bist ja schon unterwegs. Ja, aber ich glaube, du müsstest noch mal weiter runter. Oh, weißt du noch, wo wir da gewesen sind? Bei dieser Spinne. Ja. Wie heißt Also wieder, gibt ja PK-Punkte, hat er immer abgezogen, oder? Ja. Voll am Hauen gewesen, rot geworden. Zu dieser Spinne, der ein bisschen runtergehauen. Ja. Ja, das stimmt, das ist schon. Es gibt ja so Sachen im LC, das hat, glaube ich, jeder gemacht. Wie mit der Sphinx. Obwohl Balrog, ich weiß nicht. Nein, ist das der Ball? Nein, der hat nicht Balrog geheißen. Ich weiß nicht mehr, wie der heißt. Balrog ist ja, glaube ich, ist ein Boss in Juno, glaube ich. Ja, genau. Ich glaube, Da die. ist, wie heisst es? Vinos, glaube Ja. ich. Und, aber, also Vinos ist da der Boss von Tratan. Aber die Spinne, wie hat die Spinne geheißen? Ist nicht der Balrog gewesen, der hat doch anders geheißen. Dort rein, da in der Wüste im Loch unten. Hey, könnte man eigentlich auch vorbei. Wir wären ja im Level, können wir kurz vorbeigehen. Wir gehen mal Vielleicht schauen, können wir sie wo rasieren. Warte, ich bin gerade schon am Umkehren. Geile Sache. Hey, das macht schon Spaß. Ein Scheiß drauf, ob du schnell Level ist einfach. Ja, einfach so ein bisschen Spaß. Alte Zeiten. Da, wie hat jetzt die geheißen? Ich weiß es auch nicht mehr. Du bist, glaub, schon. Ah, was ist das? Ein Kristall? Eine Rune ist das? Im Charakter Ding. Ja, du stehst jetzt da. Darauf machst, meinst Nein, du, auf der Karte, wo du bist, hat es einen Stein da auf der Karte, siehst du das? Wenn du die große Karte aufmachst. Du? Es steht Rune, ja. Hast du das gesehen gehabt, oder nicht? Ich habe jetzt nicht drauf geachtet. Ich habe keine Ahnung, für was das Zeug ist. Da gibt es so viel, wo man noch entdecken kann. Warte mal schnell, was ist eine Rune? Vielleicht Jetzt, wo du das sagst, aber ich sehe da nichts. Ja. Ah, vielleicht da die Steiche heisst da. Rune-Experimente. Ich weiss auch noch, wo ich am Anfang ohne Cash gespielt habe. Ich habe gedacht, so, es war ja ein mega ein Kampf gewesen, überhaupt irgendwie auf Level, keine Ahnung, auf Level 40 oder so zu kommen. Für mich, weil ich auch so wenig Zeit am Anfang hatte. Oder nicht so viel hatte für Game und nachher, ne? Und ich dachte, ja super, wenn ich jetzt Level 100 werde, dann bin ich ja mit 100 am Schluss erst Level 100. Oder weißt du, wenn du pensioniert bist erst. Das alte Opi am PC und: Oh je, ich hab's geschafft, 100! Ja, und dann gerade bist 100 und dann weg. So, weißt du, wie das ist so emotional, so ein Höhepunkt für dich, dass du Level 100 bist nach irgendwie 40 Jahren. Nein, mehr. Ja, genau. Nach irgendwie 60 Jahren oder so. Nein, keine Ahnung. Nein, wir meinen mit 20. Nein, nach irgendwie 80 Jahren bist du Level 100. So ein emotionaler Höhepunkt, bist du nachher gerade tot. Aber es ist einfach heftig. Aber krass. Da wäre echt heftig, so als alter Opi. Hast du schon irgendwie so Schläuche und so an dir, oder wie im Spital, oder? So künstlich am Beleben. Und dann kann er, oh, ich bin Level 100. Du darfst keine Aufregung haben, weil du sonst gerade abgekratzt ist. Ja. Oh. Ey, da ist richtig. Ich weiß nicht, wo ich durchlaufen soll da. Wie ein richtiges Labyrinth. Das Spiel mal auf und dann wieder runter. Ja, das ist ein bisschen schwierig da. Datan, ich hasse eh den Dratan, die durchsichtigen, wie sagt man dem? Die Wände, die Barriere, die du siehst, und bleibst auf einmal wieder hängen. Das ist mir auch schon passiert vorne. Wenn ich will runtergehen, weißt du, und jetzt habe ich alles müssen aussen rumlaufen. Ja, so mühsam. Das ist wirklich ein Seich, ja. Oh, ich sehe schon das Skelett dort unten. Oh, irgendetwas ist abgeschlossen. Ja, vielleicht ist das jetzt die Schlacht. Weil jetzt rechts zeigt es nichts mehr. Ah. Das ist sicher die Schlacht, jetzt können wir uns vielleicht da teleportieren. Aber probieren wir zuerst mal das Ding zu klopfen da. Ja, wenn wir runterkommen. Ja, ich bin ja noch ganz Ich der bin da Oberste. die ganze Zeit im Kreis am Rumlaufen. Ja, ich glaube, am besten da runter, wo ich jetzt stehe. Da irgendwie runter. Ja. Dort oder dort? Nein, da. Dort kann man runter. Nein, blöde Barriere immer. Das ist so mühsam. Aber solange du nicht ganz stecken bleibst. Wenn du eben eine Portkarte hast, dann könntest du immer abspeichern, aber da habe ich jetzt auch wieder nicht. Nein, ich auch nicht. Ja, so immer wieder Oh. nach ein paar Metern speichern kurz, wenn... Ja, ich hab einen. Wie heisst es denn? Der Ball. Ah, der Ball! Ball Stimmt. heisst. Ach, verdammt. Aber der ist da 150. Ja, nein. Oh mein Gott. Nein, wirklich 150, das ist... Ja, der ist 150. Ja, nein, dann geht's nicht. Ja, sei. 305, ja, vielleicht mit deinem Charakter. Aber könnte mit dem anderen wir so Charakter. nicht. Ja, scheiße. Ah, schade. Aber ich komme jetzt trotzdem auch noch kurz, aber ich bin ja schon fast da. Ja, schade. Ja gut, können wir später runterhauen. Ja. Aber was ist es gewesen? Ich glaube, Level 30 oder 40? Ja, ich glaube 45 oder so. 45, ja. Oder ja, irgendwie nach Level 40 ist es, glaube ich. Oder Level 40 und du hast können spielen bis 45. Irgendwie so, keine Ahnung mehr. Ja. Ja, vielleicht ist er sogar Level 40 noch gewesen. Ja, 150, scheiße. Ja, gell. Ja Schade. gut. Das ist echt schade, ja. Gut, dann können wir ja. Schade, dass es nicht geht. Probier es mit der Karte nochmal. Schade, dass es nicht geht. Also ja, wenn wir größer sind, können wir ja nochmal gehen. Ja, Wir haben ja wollen zum Teleport hier rein, hä? Nein, es geht immer noch nicht. Geht immer noch nicht. Ja, super, jetzt sind wir da im Loch unten. Ja, oh. Soll ich sterben oder soll ich rauskriechen? Ja, ich bin am Laufen, aber keine Ahnung, was besser ist. Ich glaube, nachher wir, ja, laufen wir lieber. Wie viel HP, wie viel. Oh, scheiße, Skillpunkte. Weißt du, dass du gerade auswendig für die Schurkin? Ich das ist kurz googeln. Skillpunkte? Ja, wegen dem Statuspunkt meine ich, ja. Also, eigentlich das meiste auf Geschick. Vielleicht 12 auf Konsi. Moment. Stärke braucht sie, glaube ich, nicht. Und Intelligenz braucht sie, glaube ich, auch nicht. Und sonst Dex. Ja, das meiste schon auf Dex. Ja. Dex Also ist, was ist? mindestens 100. Okay. Ah ja, gut. Kann ich vielleicht jetzt etwas killen? Ah ja, geil. Double-Ding kann ich jetzt killen. Doppelschlag kann ich jetzt killen. Oh, warte, das kann ich auch noch. Ich auch einen Doppelschlag. Nee. Boah, wie ich mich gefreut habe, wo ich den im offiziell ersten Mal gehabt habe. Ja, das ist Doppelschlag. Traum. Nur noch rumbelzen und bam, bam, bam. Sphinxen mit Doppelschlag durchgehauen, Mann. Ja, Sphinx immer. Ich kann so Backflash gerade. Der scheiß Sphinx Du weißt immer. ja noch, wie sie mit ihren Schildern zu dir so langsam angelaufen sind. Ja. Und dann noch mit dem Speer und du bam, bam, um rumbängeln. Dann das Pferd genommen, oder? Und nachher schnell in die Stadt beamt mit dem Pferd und der andere hat dann noch Last Hit gehauen. Ja, oh Mann. Die ganze die Geschichte. Und dann, vielleicht, weißt du, vielleicht nur um irgendwie 20%, je nach Level, oder? Ja, das ist schon Dann recht Aufwand. 500 machen für ein Level und so. Ja. Ja, das. Ich weiß nicht, kommst du dort durch? Aber was? Das ist noch, du hast einen kurzen Weg gefunden und ich laufe da unten durch. Ja, wir müssen sowieso weiter runter. Den Weg müssen wir gehen. Aha, dann musst du sowieso gehen, ja gut. Dann lauf ich so weiter, wie ich es vorgehabt habe. Nicht gestern. Ja gut, das kann ich schon erzählen. Gestern bin ich 20 Stunden wach gewesen. Nein. 20 Stunden. Wie hast du das gemacht? Ich hab das nicht mehr. Morgen um 6 Uhr 20 aufgestanden. Stunden. Irgendwie am 12. Nein, wann müsste ich ins Bett gegangen sein? Um 2. Oder? Ja. 1:30, also fast 20 Stunden wach gewesen. Ich so im Bett gelegen, so überlegt, so nachgedacht. Eigentlich bin ich eigentlich bin ich schon mega lange wach und dann so am Ausrechnen gewesen. Oh ja, 20 Stunden fast. Aber es ist mir gar nicht so vorgekommen wie 20 Stunden, weißt du? Ja. Manchmal kommt es mir, je nachdem, was du was machst, gell? Obwohl ich habe schon viel, ist auch schon viel gelaufen, ja, aber ja. 20 Stunden ist schon verdammt viel. Hätte ich noch ein bisschen mehr gemacht, hätte ich einen ganzen Tag gehabt. Ja. 4 Stunden mehr, dann bist du den ganzen Tag wach gewesen. Ja. Ja, ich muss nicht Level 1 bis 185 ein Video aufnehmen. Ich habe ja das schon eins gemacht. Ich habe vorhin, weißt du, ich wollte sagen, dass ich immer da filme ohne Kamera am zu. Obwohl, die Kamera läuft jetzt auch nicht. Okay. Aber es wird gar Oh. nichts bringen. Das ist ja eh ein huren Scheisstag. Du bist da, geht's rein? Nein, es geht nicht rein. Nein, was steht denn? Ist kein NPC da. Nein, willst du mich verarschen? Hä? Folg mir mal im Trade-Chat. Okay, mach mal. Hoffentlich verstehen die mich auf Deutsch. Ah, sind ja auch Englische da, hä? Ja. Ich weiss nicht, ob das mehrheitlich ein englischer Channel ist oder. Ah, ich hätte jetzt gefragt, ob es den gewölbten Schmerzen noch gibt. Wenn es nicht gibt, was bringt's? Können wir nicht mehr rein. Bam, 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 bam. Also da haben wir es gerade vergessen. Ich schaue mich jetzt schnell aus. Ja, komm besser. Ja. So, ja, ich mag eh nicht mehr so viel zocken. Bei dir? Ja, ich muss mal die Aufnahme sicher mal abstellen.